Wenn du dich morgens in deine verdammte Karre setzt, ist da ein wichtiges Detail, das wird von dir oft unterschätzt. Ich bin kein Gaspedal, bin keine Bremse, nein, und scheint die Sonne, dann könnte ich dir kaum egaler sein. Noch sehe ich rahmschwarze Wolken dort am Horizont, dann weiß ich ganz genau das gleiche, was in Bewegung kommt. Denn Regen bringt Segen, ich muss mich bewegen und meine weichen Gummilippen auf die Scheibe legen. Denn immer wenn es regnet, musst du an mich denken, Regengüsse auf der Scheibe, die behindern dich beim Lenken. Och, mach dir keine Sorgen, ich bin hier und ich bleibe, hey, ich bin dein Scheibenwischermann und meine Welt ist eine Scheibe. Ich bin dein Scheibenwischermann und regnet es, machst du mich an, weil nur ein Scheibenwischer deine Scheibe wischen kann. Denn öffnen sich die Regenwolken und die allerersten Tropfen fangen an, dir auf dein Dach und deine Frontscheibe zu klopfen, dann hilft nur ein Griff. Du kennst am Lenkrad diesen Knopf, drück ihn, schalt mich ein. Der Impuls beginnt im Kopf, von dem Kopf in den Arm, in die Hand, in die Finger, in den Knopfhebelkabel, die Verteilungsdinger, von den Verteilungsdingern, in die Schallplatine, in das Kabel, in den Motor, in die Wischmaschine. Und dann geht es los, bin ich ganz groß, grandios, vermoß, skrupellos, streifenlos. Das geht nicht, das geht nicht, das geht nur hin und her, kommst du mir krumm, sag ich dir gerne, was ich bin und wer. Denn wie jeder Bauarbeiter seine Mischmaschine, braucht wirklich jeder Autofahrer seine Wischmaschine. Aber ich sehe die Runde und ich sehe lachen bisschen, aber passt mal auf, ich werde den Laden echt aufwischen. Ich mache jetzt reinen Tisch, ich sage euch, make a wish, aber zackig, sonst werde ich hier echt noch hibbelisch. Ich bin wie Zeva-Wisch und weg. Mit einem Wisch ist alles weg. Ich wische nicht gern zweimal bei mir, reicht normal ein Wischen, das ist international, ich sage es auf Englisch, one vision. Aber eine Mission from God, muss immer wischen, oh Gott, ich wische Flecken weg wie deine Oma, ein bisschen Kompott. Und glaubst du echt, bei mir sei wirklich wie jemand's Wischen, impossible, sag ich dir morgens, mittags, abends, bei mir ist Wischen immer possible. Und ist die Scheibe dreckig, Scheibe trockener, bin ich happy und froh und tanzt den Scheibenwischer-Dance und der geht, hey, ho, hey, ho, ja, hey, ho. Ich bin wie Wischers Fritz am frische Wische wischen, als Entertainment-Programm läuft bei mir Tele... Ah, Wischen. Natürlich gibt's auch Tage, wo du in die Scheiße packst, wenn dir ein riesengroßer Vogel auf die Scheiben kackt. Du siehst den weißen Fleck und denkst, der Fleck muss weg, jetzt darfst du dreimal raten, wer gleich in der Scheiße steckt. Ah, der Fahrzeughalter, B, der Fahrzeugführer oder C, der Scheibenwischer, ha? Natürlich bin das ich, aber ich mag das nicht, ähm, da, oder habt ihr gern Vogelscheißen mitten im Gesicht, ha? Doch wenn du deinen Wischer liebst, dann hör gut zu, was ich dir sage, fahr bei Vogelkack-Alarm gleich in die Waschanlage. Da sind Wasser, da sind Bürsten, da sind Düsen, Mann. Und ich mach Pause wie Bob Marley auf Jamaika, Mann. Denn diese Bürsten, Bürsten, die gehen voll ab, Heavy Rotation, 360 Grad. Und diese Bürsten, Bürsten, der Windschutzscheibe machen sie meinen Job, während ich liegen bleibe. Schau mir die Bürsten, Bürsten an und denk mir, Moment, die Digger haben ein ganz schön krasses Drehmoment. Und diese Bürsten, Bürsten, die gehen jeden Groove mit. Und ich sag zu ihnen, I like to move it, move it. Bürsten, Bürsten wissen, wer ich bin. Und darum hau ich ihnen meinen Wischer-Ragger hin. Ich bin ein Wischwasserwasserwischer, Waswischerwasserwischer, Wasserwischer. Bin ein Splishplascher, Spaßwischer, Krassklass und Nasswischer. Und ist die Scheibe nass, da trockne ich das Glas. Das macht mir Spaß und kein Wetter, ist mir je zu krass. Mann, ist das anstrengend. Danke, ihr habt mir. Ich komm nicht aus der Wasserlage, hüpfe ich und spring. Die Karre glänzt jetzt wieder edel, echt total bling, bling. Das ist wichtig, Mann. Was ihr vielleicht nicht wisst, unter Scheibenwischern wird oft richtig hart gedisst. Manchmal kommst du gerade an der Ampel rangerollt, da ist der Wischer nebenan schon gleich auf 100.000 Volt. Ey, was guckst du so? Das hier ist mein Revier. Ey, du Wischiwaschiwischer, ey, was willst du hier? Ich bin so Gangstermann und du ein kleiner Wisch. Und welche Wischer, so wie du immer, die bringen's nicht. Und mit Wischiwaschiwischen kriegst du niemals geile Ischen. Deine Alte macht's auf jeder Karre und kann nicht mal wischen. Aber so ne kleine Kacke, die lass ich mir nicht gefallen. Hätte ich Hände dran, würde ich jetzt tight die Fäuste ballen. Und jetzt bin ich am Zug. Und ich mach echt Kavall. Aber ausgerechnet, jetzt schaltet mein Typ auf den Tag. Weil, du bist wohl irre, Mann. Was meine Alte an? Fag lieber mal, ob ich dir meine Alte... Nein! Kann! Wenn du mir heute sagst, du hast den reibsten Glanz, sag ich dir heute, ihr Alte, du hast den schleibsten. Schwanz, Dreckswischer, wie du, komm in die Autopresse. Wenn du irgendwas poliert kriegst, ist das deine Fresse. Doch komm, komm nicht in Schwung. Da springt die Ampel um. Und du und ich, wir beide fahren um die Kurve rum. Kreuzen beide ganz entspannt die Straße lang. Du und ich, wir beide in den Sonnenuntergang. Doch immer wenn es regnet, musst du an mich denken. Regengüsse auf der Scheibe, die behindert nicht beim Lenken. Doch mach dir keine Sorgen. Ich bin hier und ich bleibe. Ich bin ein Scheibenwischer, Mann. Meine Welt ist eine Scheibe.